In dieser Aufgabe, deren Lösungen wir in der Übung besprechen, möchten wir zwei der vorhin vorgestellten Eigenschaften nun auch wirklich beweisen. Zum einen, dass, wenn Stern kommutativ ist, auch dessen Erweiterung kommutativ ist. Und zum zweiten, dass, wenn Stern assoziativ ist, auch dessen Erweiterung assoziativ ist. Die Lösung behandeln wir dann in der Übung.